Good morning. Guten Morgen. Now we come to one of my favorite verses in the Bible. Jetzt kommen wir zu einem meiner Lieblingsverse in der Bibel. I'm sure you have noticed that I have a whole bunch of favorite verses. Ich bin sicher, ihr habt schon gemerkt, dass ich eine ganze Reihe Lieblingsverse habe. But this is one of the ones I really love. Aber das ist einer von denen, die ich besonders mag. So in the middle of this context, Inmitten des Zusammenhangs, of Jesus really challenging them, in dem Jesus sie wirklich herausforderte, by washing their feet, indem er ihre Füße wusch, by telling them that he's going to be betrayed, ihnen sagte, dass er verraten werden würde, by telling them that he's going away and they cannot come even though they're going to long for him, ihnen sagte, dass er weggehen wird und sie ihm nicht folgen können, obwohl sie sich nach ihm sehnen werden, now he gives them a job. gibt er ihnen nun eine Aufgabe. It seems a very simple job, but that the church until today has not been able to fulfill. Es scheint eine ganz einfache Aufgabe zu sein, aber die Gemeinde ist bis heute nicht imstande, sie zu erfüllen. So Jesus said, so I give you a new commandment. Jesus sagte, deshalb gebe ich euch jetzt ein neues Gebot. Love each other just as I have loved you. Liebt einander so sehr, wie ich euch geliebt habe. Think about this. Denkt darüber nach. Jesus left one commandment to the church and the church can't fulfill it. Jesus gibt der Gemeinde ein Gebot und sie kann es nicht erfüllen. And yet Christians want to live legalistic and still obey a few hundred laws. Und doch wollen Christen gesetzlich leben und immer noch ein paar hundert Gesetze einhalten. You know, I don't understand when I go to churches Wenn ich in Gemeinden gehe, verstehe ich nicht, and the churches fight because others don't keep their laws, their rules. wenn die Gemeinden sich bekriegen, weil die anderen ihre Regeln nicht einhalten. You know, we need to keep reminding ourselves the only commandment that we need to fulfill is love. Weißt du, wir müssen uns immer wieder daran erinnern, dass das einzige Gebot, was wir erfüllen sollen, zu lieben ist. But you know, Jesus did not say, I give a new commandment, love each other. Aber weißt du, Jesus sagte nicht, ich gebe euch ein neues Gebot, liebet einander, But he said, love each other just as I have loved you. sondern er sagte, liebet einander genauso, wie ich euch geliebt habe. Now, I do believe personally, Ich persönlich glaube, and I believe that because I've done a lot of study und ich glaube das, weil ich viel studiert habe, about what the church is supposed to look like. darüber, wie die Gemeinde aussehen sollte. And there are different allegories, metaphors that the Bible uses to describe the church. Die Bibel gebraucht verschiedene Allegorien und Metaphern, um die Gemeinde zu beschreiben. The church is a family. Die Gemeinde ist eine Familie, The church is a field. die Gemeinde ist ein Feld. But look, Aber schau, the church is a temple. die Gemeinde ist ein Tempel. But there is one word for me that describes the church better than any other word. Aber es gibt ein Wort, das die Gemeinde für mich besser beschreibt als jedes andere Wort. And it is the Greek word allelon. Es ist das griechische Wort Allelon. And I found this word more than 100 times in the New Testament. Ich habe dieses Wort über 100 Mal im Neuen Testament gefunden. And here the Greek word allelon is used. Und auch hier wird das griechische Wort Allelon verwendet. It means one another. Es bedeutet einander, gegenseitig. So Jesus said, you are supposed to love one another in the exact same way that I've loved you. Jesus sagt also, ihr sollt euch gegenseitig genauso lieben, wie ich euch geliebt habe. Can you imagine if the church would say, Kannst du dir vorstellen, wenn die Gemeinde sagen würde, I have one goal only, and that's to truly live allelon. ich habe nur ein Ziel und das ist wirklich Allelon zu leben. Love one another, Einander lieben, forgive one another, einander vergeben, carry one another's burdens. gegenseitig die Last tragen. Do you know, if we would only understand that this is the heart of Jesus. Wenn wir doch nur verstehen würden, dass das Herz Jesu ist. Now remember the context that he said it in. Erinnere dich an den Kontext, in dem er das sagte. He said, I'm going to go away. Er sagte, ich werde weggehen. And I will not be with you anymore to teach you, to tell you all these things. Und ich werde nicht mehr bei euch sein, um euch das alles zu erzählen und zu lehren. So before I go away, please guys, this is a new thing that you have to live by. Also bitte Jungs, bevor ich gehe, nach dieser neuen Regel sollt ihr leben. You have to take care of one another exactly how I took care of you. Ihr müsst euch genauso umeinander kümmern, wie ich mich um euch gekümmert habe. Look how unconditionally Jesus loved the disciples. Schau mal, wie bedingungslos Jesus seine Jünger liebte. He said it in the context when he made himself the lowest servant
to wash their feet. Er sagte das in dem Zusammenhang, als er sich selbst zum geringsten Diener machte, um ihre Füße zu waschen. That's the context. Das ist der Zusammenhang. So what Jesus was saying is this. Jesus sagte also Folgendes: You have to serve one another. Ihr müsst einander dienen. You have to consider the other more important than yourself. Ihr müsst die anderen als wichtiger ansehen als euch selbst. You have to lay down your life for one another. Ihr müsst euer Leben füreinander geben. Look in verse 35. Schau dir Vers 35 an. For when you demonstrate the same love I have for you by loving one another, Denn wenn ihr dieselbe Liebe zum Ausdruck bringt, die ich zu euch habe, indem ihr einander liebt, everyone will know that you are my true followers. wird jeder erkennen, dass ihr meine wahren Nachfolger seid. Do you know, we think that the world will know that we are his true followers by our great church programs. Wir denken, dass die Welt an unseren großartigen Gemeindeprogrammen erkennen wird, dass wir seine Nachfolger sind. I tell you what, many times when people looked at me and said, oh my God, Reinhard, that's incredible how you do that. Oft, wenn Leute zu mir kamen und sagten, oh Mann, Reinhard, das ist unglaublich, wie du das machst, I always said the same answer. dann habe ich immer das Gleiche geantwortet. I learned this from Jesus. Das habe ich von Jesus gelernt. Listen, the world will never know that we are truly his followers until we learn to love one another radically. Hört zu, die Welt wird nicht erkennen, dass wir wirklich seine Jünger sind, solange wir nicht gelernt haben, einander radikal zu lieben. Today, it is so sad that in many countries of the world, Es ist so traurig, dass heutzutage in vielen Ländern der Welt, when the world thinks about the church, the world does not only know that they're the followers, die Leute beim Gedanken an die Gemeinde nicht nur nicht wissen, dass sie Jesu Nachfolger sind, but the world doesn't even want to be part of the church. sondern dass die Welt noch nicht mal Teil der Gemeinde sein will. Because if you go to the church will judge Denn wenn man in die Gemeinde geht, wird man von ihr verurteilt and will criticize. und kritisiert. I read a book about grace many years ago, I think more than 20 years ago. Vor, ich glaube, 20 Jahren las ich ein Buch über Gnade. And in this book, the guy told a very radical story. In diesem Buch erzählte der Autor eine sehr radikale Geschichte. He said he was talking to a drug addict girl Er sagte, dass er mit einem drogensüchtigen Mädchen sprach, who had a little child that was, that she was taking care of. die ein kleines Kind hatte, um das sie sich kümmerte. And she poured out her heart to this preacher. Und sie schüttete diesem Prediger ihr Herz aus. And she told him that she had sold his girl like for sex to other men so that she could finance her drugs. Und erzählte ihm, dass sie ihr Kind an andere Männer zum Sex verkauft hatte, um ihre Drogen zu finanzieren. And the guy said, Der Mann fragte, why don't you go to church to get help? warum gehst du nicht in die Gemeinde, um Hilfe zu bekommen? And she answered something like this. Und sie antwortete in etwa Folgendes: I feel bad enough about myself. I don't need to go to a place where I'm judged. Ich fühle mich schon schlecht genug, da brauche ich nicht noch an einen Ort zu gehen, wo ich verurteilt werde. What would happen Was würde passieren, if all of us would live the new commandment as our highest priority? wenn jeder von uns dieses neue Gebot als unsere höchste Priorität leben würde? The gospel always must be preached in three ways. Das Evangelium muss immer auf dreierlei Weise gepredigt werden. Through words, Mit Worten, through signs and wonders, mit Zeichen und Wundern and through how we love. und dadurch, wie wir lieben. If you don't love and fulfill the first commandment, maybe it's better not to preach the gospel. Wenn du nicht liebst und nicht das erste Gebot erfüllst, dann ist es vielleicht besser, nicht das Evangelium zu predigen. And first, fix that area in your life and then preach the gospel. Dann bring zuerst diesen Bereich in deinem Leben in Ordnung und dann predige das Evangelium. See you tomorrow. Bis morgen!